Casillas Seine abgesicherten Vererbungsgene kommen von dem Holsteiner Stutenstamm 18A2. Die direkte Mutterlinie von Casillas lieferte bereits hocherfolgreiche Zucht- und Sportpferde, unter anderem Lennon, Leonardo 1 und 2 und dem Sieger des großen Preises in Kiel 2013, Catwalk unter Robert Whittaker. Casillas, Prämienhengst mehrerer Zuchtverbände, präsentiert sich mit erstklassiger Eigenleistung. Bei seiner Hengstleistungsprüfung in Marbach gewann er mit einem Springindex von 140,48 Punkten mit deutlichen Vorsprung in einem sehr starken Jahrgang. Im Turniersport gewann er Youngsterprüfungen und ging international unter anderem in Rotterdam unter Thomas Voss. Aufgrund der erstklassigen Fohlenjahrgänge sind auf Körplätzen der verschiedensten Zuchtgebiete Casillas Nachkommen vorgestellt und auch gekört worden. Spannende Zuchtverbände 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 Bis zum nächsten Mal.